Das ist die allerbeste Flughafendoku in Deutschland, die es gibt. Eine ganz tolle Sendung, die ich sehr gerne schaue. Luftkontrolle? Ice Patrol. Ich gucke das immer. Ich finde es gut. Meine Jungs, die gucken es auch immer mal, ne? Papa Flughafen. Achtung bitte, Sicherheitshinweis. Das ist natürlich ein absoluter Quotenrenner geworden, mittendrin. 50 Millionen Klicks auf YouTube. Das ist wirklich spektakulär. Die Leute mögen das und das merke ich natürlich auch irgendwie. Es wird vieles möglich gemacht, weil ich für mittendrin drehe. Man lernt was über den Flughafen, man lernt aber auch viel einfach so über die Menschen dahinter. Take-off. Es gibt ja eine große Faszination für alle Themen um Luftfahrt und das transportiert die Sendung ganz wunderbar. Deutschlands größter Flughafen, Frankfurts größter Stadtteil. Eine Fläche von 2160 Hektar, so groß wie 3025 Fußballfelder. Ein Platz voller interessanter Themen und Menschen. Grund genug für den Hessischen Rundfunk, eine Flughafen-Doku-Serie zu produzieren. Mittendrin, Flughafen Frankfurt. Eine der erfolgreichsten Serienformate der ARD, vor allem auf YouTube. Wir feiern und blicken zurück auf 5 Jahre mittendrin. Erstmals 70 Millionen Passagiere und mehr als 1,5 Million Starts und Landungen. 2018 meldet der Frankfurter Flughafen Rekordzahlen. Da gab es quasi kein Limit. Also da gab es ja nur einen Weg und der war kerzengerade quasi nach oben fast. In diesem Trubel starten die Dreharbeiten für die HR-Sendung Mittendrin Flughafen Frankfurt. Unser erster Flug mit Ricarda Tammerle und Katja Rossi nach Porto. Durch Sturm und Gewitter. Bis heute die beliebteste Folge bei unseren Zuschauern und der Community. Das ist jetzt so richtig ein Regengebiet rein, ne? 2018 ist auch ein Erfolgsjahr für das größte Passagierflugzeug der Welt und für Steffen Meilinger. Ich muss jetzt die Thai schleppen. Warum kann die hier nicht stehen bleiben bis heute Mittag? Ja, weil das Gate gebraucht wird. Und in der Zwischenzeit, wo wir sie jetzt weggeschleppt haben, können dann 2, 3 andere Flieger hier abgefertigt werden. Ja. Mehr als 20 Flugzeuge schleppt er jeden Tag. Es war immer mehr Flüge, immer mehr Passagiere. Da hat man auch gar nicht drüber nachgedacht, könnte es mal wieder einen Knick geben. Der Flugzeugverkehr auf dem Vorfeld wird in diesen Kontrolltürmen gesteuert. Mit dabei die Lotsen Samuel Dettat und Thomas Müller. 101, Sierra 11 nach Victor 310. Für heute geplant haben wir 200.489 Passagiere mit 1.394 Flugbewegungen. Als wir den Auftrag vom Sender bekamen, 6 Folgen zu drehen, haben wir gedacht, naja, die kriegen wir bestimmt ganz gut hin. Mein erster Impuls war 6 Folgen über den Flughafen. Wie wollen wir die eigentlich voll kriegen, ja? Jetzt sind wir bei 50, also... Erstmal Glückwunsch zu den 50 Folgen. Besser geht's ja wohl nicht. Hier im Rhein-Main-Gebiet gibt es ja einen relativ ausgeprägten Lokalpatriotismus. Die Leute haben sich einen engeren Einblick schon immer gewünscht hier am Flughafen. Und ihr habt quasi dieses Tor, das die Leute immer gesucht haben, geöffnet. 6 Uhr morgens, Dienstbeginn für Mario Hahn. Guten Morgen. Und fit schon? Ja, fit noch nicht, aber es wird langsam besser. Wer kennt ihn nicht? Ja klar kenne ich den, jeder kennt ihn. Einstellungsvoraussetzungen. Wir nennen nur den Follow-Me-Fahrer. Morgen. Klar kennt man ihn mittlerweile. Zusammen mit seinem Bruder Frank, die beiden als Team. Wir sind Brüder, die Hahns. Die 2, die sind fantastisch, ja. Läuft ohne Probleme. Die Hahn-Brüder müssen aufs Vorfeld. Kurze Absprache auf Hessisch. Mit dem Lampenwagen oder was, Frank? Ja, entweder ihr fahrt den Lampenwagen und ich fahre den Wir fahren mit dem Auto, mit dem Follow-Me mit. Dann fahre ich mit dem Lampenwagen rüber und dann tun wir das... Wo startest du dann? Wo sollst du dich dann hinstellen jetzt? Ja gut, das ist fest verankert im Hessisch, ne? Der Lampenwagen, das ist natürlich ein Klassiker. So, das war hier. Die Kantineware hätte man noch. Was er schmecken, ne? Ciao. Frankfurter Würstchen gibt es am Kantineware. Oder das Wurstauto, kann man auch sagen. Per Funk kommt der nächste Auftrag. Der Limburger soll Flug 1084 aus Bordeaux einwinken, an Gate A1. Das zählt zu den schwierigsten Abstellpositionen für Flugzeuge.
Super Typ. Mehr braucht man eigentlich gar nicht sagen, ja, spitze. Bodenständiger Follow-Me. Ja? Ein Charaktertyp. Ja, klasse Typ. Ein Typ. Übrigens, Mario Hahn ist im Internet ein kleiner Star. Mit diesem Tanzvideo fing alles an. Ja, die wollten so ein Werbevideo drehen, haben sie mir erzählt, und ich sollte mal ein paar Moves machen und die Musik können sie hinterher einspielen. Ja, und dann gab es Anweisungen aus dem fahrenden Wagen. Das war sehr lustig. Ja. Zeit für einen alten Freund. Ja, das mit dem Vogel war auch super. Mal schauen, ob er zu Hause ist. Der Henning. Henny! Da ist er. Cool, ne? Komm zum Dr. Dolittle. Der ist voll goldig. In der Art fliegen noch ein paar rum. Die müssen halt erst mal angefüttert werden, dass die wieder auf 2x Pfeifen kommen, wie damals. Das war natürlich der Hit. Flieger stören Henny nicht, wie der hier nach Kairo. Hauptsache, er kann bei Freund Mario mitfliegen. Henny Tours. Wenn wir hinten rumfahren, sage ich immer zu meinen Maschinisten, zu meinen Fahrern, fahren wir mal ein bisschen langsamer. Ich will mal gucken, vielleicht kommt sie ja. Aber das ist mein Follow-Me. Eine große Folie fliegt über die Startbahn. Zwischen Lima 20 und Yankee 2, das sammle ich mal ein. Gewissenhaftigkeit gehört dazu. Die Startbahn ist nur wenige Meter entfernt. Die Folie ist eine Gefahr für Flugzeuge. Wird sie von den Triebwerken angesaugt, könnten diese ausfallen und das bei einem Startvorgang. Sehr gefährlich, sagt Mario Hahn und gibt alles. Der Wind auch. Das können wir gar nicht gebrauchen. Ne? Wenn die im Triebwerk sich irgendwie verknotet, dann gibt es Stress. Ja, natürlich nehmen die ihren Job ernst, aber mit Humor und guter Laune. Und Sicherheit ist immer Nummer 1 und wenn das passt, dann kann man auch mal lachen. Der war schnell. Ich war schneller. Okay. Cooler Typ auf jeden Fall. Ich kenne ihn ja so vom Sehen und dadurch mit draußen. Ich bin ja auch dauerhaft auf dem Vorfeld draußen unterwegs und dann vom Sehen her kennt man sich schon so. ich habe ihn jetzt auch schon auf dem Vorfeld getroffen. Und dann dieses klassische hessische Gude und er auch Gude und wie geht's und so, ja super. Also ein ganz feiner Typ. Das ist das Stoppzeichen und da bekommt er die Drehrichtung entweder nach links oder nach rechts und das heißt gerade rollen. Vom Süden zum Terminal 1. Terminal Management Jut, hallo. Abflughalle B. Der Flugverkehr musste eingestellt werden. Keine Maschine durfte starten oder landen. Jetzt sind 200 Flüge verspätet, 160 wurden gestrichen. Mehr als 20.000 Fluggäste sind betroffen. Das war dann eine Drohne, die den Flugverkehr in Frankfurt für 1 Stunde lahmgelegt hat. An dem Tag hatten wir 240.000 Passagiere, das war vor der Pandemie. Mittendrin Katharina Jud. Sie ist für die Sicherheit in den Terminals verantwortlich. Am Telefon ist die Leitstelle. Ich werde hier von Tausenden von Gästen angesprochen. Das ist der absolute Wahnsinn. Ja. Die Schlange ist ewig lang und es wird einfach viel zu voll. Und die Leute waren natürlich alle nicht begeistert, die ihre Flüge oder Kreuzfahrten, Hochzeiten, Geschäftsreisen verpasst haben. Es war eine große Aufregung. Ihre Tochter heiratet morgen, erzählt diese Dame mit Tränen in den Augen. Ihr Flug wurde annulliert. Jetzt weiß sie nicht mehr weiter. Katharina Jud versucht, sie zu beruhigen. Die Frau tut ihr leid. Sie nimmt sich Zeit für sie, um zu trösten. Die Hochzeit meiner Tochter ist morgen. In Amerika, in Boston. Was soll ich machen, fragt sie auch uns. Ja, I'm very sorry. Das ist natürlich jetzt auch sehr traurig. Und wir hatten dann auch Feldbetten aufstellen müssen, weil die Leute, die kein Visum haben, keine Hotels bekommen hatten. Und die wurden natürlich auch verpflegt. Und da haben wir dann eine Familie aus Indien, die zu ihrer Tochter nach New York wollte, noch interviewt. Jetzt bleibt ihnen nichts anderes übrig, als mit ihrer Tochter zu skypen. That's the daughter. Hello. Good evening from Germany.
So greetings and good night. Das sind so Bilder, die hast du immer im Kopf. Der Drohnenpilot, der illegal über den Flughafen flog, konnte nicht ermittelt werden, trotz spezieller Technik zum Orten von Drohnen. Mit 10 Jahren Haft und Schadenersatzklagen muss jeder rechnen, der den Flugverkehr lahmlegt. Du hast hier immer Menschen, du hast hier immer Probleme, du musst immer irgendeine Lösung finden, irgendeine Nuss knacken. Die Nuss des Tages liegt im Terminal 1. Ein herrenloser Koffer. Die Entschärfer der Bundespolizei nehmen ihn auseinander. Das ist natürlich ein heikles Thema, wenn größere Bereiche abgesperrt werden. Und dann brauche ich hier auch alle mir zur Verfügung stehenden Kolleginnen und Kollegen. Ihre Kollegen helfen vor Ort den Passagieren und sagen ihnen, wo sie langlaufen dürfen. Der Koffer heute ist ungefährlich, nur Kleidung. Einsatz erledigt. Also ich bin nicht von der Lufthansa, ich kann Ihnen... Der Job von Katharina Jud ist so spannend, dass sie gleich in mehreren Folgen von mittendrin zu sehen ist. Ich stand an der Supermarktkasse und da hat mich eine Frau angesprochen. Sie kenne ich aus dem Fernsehen. Und immer wenn man sie sieht, wird es schwierig und es gibt Ärger. Dann habe ich gesagt, dann hoffe ich, dass ich bei ihrem nächsten Flug nicht zu sehen bin. Ja, danke für den Anruf. Katharina Jud sorgt auch persönlich für Abwechslung. 4 Drehtermine mit 4 verschiedenen Frisuren. Ja, gut, danke schön. Tschüss. Immer gleich aussehen ist ja langweilig, oder? Ja, meine Freundin ist zufälligerweise auch meine Friseurin. Täglich 200.000 Passagiere, 80.000 Mitarbeiter. Unfälle, Krankheiten sind Alltag. Notfälle werden in der Flughafenambulanz behandelt. In einer der größten weltweit. In der 8 bitte ein Flugi als Therapie, sonst... Holger Czerwonka ist Flughafenarzt. Sein erster Fall an diesem Tag liegt in Kabine 6. Mit starken Schmerzen. My name is Czerwonka, I'm the doctor. English, German, English. English. So, when did the pain start? My name is Czerwonka, ohne den Vornamen. My name is Czerwonka, I'm the doctor, habe ich immer gesagt. Da wurde ich dann auch im Nachgang an die Sendung freundschaftlich hops genommen. Also, was man sieht, ich mal es gleich mal auf. Und hier tut's weh. Ja, es ist ein bisschen geschwollen wie an der Body. Ja. Also eigentlich habe ich diese chronische Krankheit. Das sind Sie, ja? Ohr, da gucke ich rein. Dann kommt das Trommelfell. Die Zeichnung, die habe ich mir früh angewöhnt. Versuche ich nach wie vor noch beizubehalten. Hier alles okay. Auf der Seite. Weil es eben schwer zu erklären ist oder mir schwer fällt zu erklären, was ich konkret meine. Ich kann gar nicht bis dahin gucken, bis zum Trommelfell, weil es so weh tut. Und dann wird gemalt. Funktioniert immer. Der Flughafen bietet Jobs, die es sonst so nirgendwo gibt. Rückwärts, ja? Zum Beispiel Deutschlands einzige Lademeisterin. Flugzeugenteiser. Gepäckverlader und Verladerinnen. Grünflächenreiniger an den Start- und Landebahnen und Flugzeugfensterputzer. Unglaublich, wie viele Berufe es gibt am Flughafen und wie viele unterschiedliche Persönlichkeiten. Einmal für den Mann. Dankeschön. Dann wünsche ich eine schöne Reise. Wir brauchen sie einfach alle, ne? Gern geschehen, guten Flug. Tschüss. Position A54. Einsatz für den Fäkalienwagen und für die Hinterlassenschaften von 350 Passagieren. So, legen wir mal los. Matthias Wenzel arbeitet als Entsorger bei den Bodenverkehrsdiensten. Die meisten Toilettentanks am Flieger sind hinten. Mein Große, der hat dann mit riesen Augen vorm Fernseher gestanden, wie er mich dann auf einmal im Fernsehen sieht. Ja, so, oh Papa, da Fernsehen. Und, und nee, also bis jetzt wirklich nur positives Feedback. Also auch hier am Flughafen schon ein paar Mal, die fanden es alle super. Achtung, bisschen aufpassen. Passiert aber eigentlich nichts. Eigentlich. Matthias Wenzel hat Respekt vor jeder Tanköffnung. So, jetzt sind wir schon auf der sicheren Seite. Jetzt kann eigentlich nichts mehr passieren. Er hat mir hoch und heilig versprochen, das passiert nie. Nie. Es kann passieren, aber äußerst selten. Warum denn ausgerechnet, wenn wir drehen? Ach. Die meisten Fäkalien liefert neben dem Jumbo auch das größte Passagierflugzeug der Welt, der Airbus A380. 1200 Liter, diesmal aus Shanghai. An dem Flieger, da hatten wir wirklich gerade dann diesen Vorführeffekt, dieses Glück.
Saugen, spülen, desinfizieren. Wie gehabt. Alles entspannt. Oder? Das ist natürlich gar nicht gut. Da musst du dann aufpassen. Wenn ich hier zumache, kann es passieren, dass da ein bisschen was rauskommt. Nicht, dass du dich einsaust. Wo kommt das her? Das ist auch so eine Ablüftung aus der Toilette. Mit was das zusammenhängt, kann ich dir auch nicht sagen. Warum das ungünstig, dass sie genau neben dem Ja, das ist beim 380er doof gemacht, ja. Ist es das, wonach es aussieht? Das ist gar nicht gut. Was nur ganz selten vorkommt? Ach, überall hatte ich diese braunen Punkte. Im Gesicht, auf den Haaren, auf der Kamera. Deshalb hat er ja Schutzkleidung an. Ich hoffe, du hattest auch welche an. Oh nein, hast du abbekommen oder wie? Ja, also 100% gefahrlos ist es nicht. Also, ja, ich will jetzt keine Angst machen. Du scheinst ja noch bei guter Gesundheit zu sein. Wir sollen uns besser mit der Kamera entfernen, sagt Matthias Wenzel. Er weiß warum. Wenn es windig ist, regnerisch, also das Wetter, das war halt, wie du da kamst, eigentlich war das ein super Tag zum Drehen. Da war so alles, was so nett sein sollte, ist dann passiert quasi so ungefähr. Ja. Ja. Sauerei. Die letzte Spülung war eine zu viel. Jetzt kreist sie durch das Vakuumsystem, vorbei am Absaugschlauch. Das Wetter zeigt sich auch unkollegial. Der Wind steht auch gerade ungünstig. Es bläst alles hierher. Es läuft auch alles noch nach, es hört gar nicht mehr auf. Wobei da noch viel Wasser dabei war, wenn man das jetzt sieht. Es war noch relativ sauber. In der Umkleidekabine, in der Fäkalienhalle, haben sie Arbeitskleidung zum Wechseln, wenn's mal schief läuft. Links herum, richtig? Ah. Notfall im Terminal 2. Fabienne Kraft und Lukas Schad werden wieder gebraucht. Unsere Rettungsdienstmitarbeiter, wir sind eine Abteilung und bei so vielen Reisen und so vielen Mitarbeitern passieren eben auch medizinische Notfälle, die versorgt gehören. Hi. Guten Tag. Deutsch, Englisch? Hello. Ein bisschen Deutsch. Kalte. Ihm war schwindelig. Aber jetzt geht's wieder, erzählt der Mann aus Russland. Er stand am Schalter, wollte einchecken. Plötzlich sei er umgefallen. Mit seinem Kumpel haben sie eine Woche Kreta gebucht. Der Flug geht in einer Stunde. Ich spreche kein Russisch, tut mir leid. Die Männer sprechen kaum Deutsch. Nehmen Sie regelmäßig Medikamente ein? Fabienne kann fließend Englisch, der Patient nicht. Ich war aufgeregt. Was für Medikamente? Das wäre wichtig. Reden mit Händen und Füßen und ein paar Brocken Deutsch. Das muss reichen. Er muss sich übergeben, sagt der Patient seinem Kumpel auf Russisch, der informiert Fabienne auf Deutsch. Ich habe einen Beutel, okay, für Notfall. Okay? Ja, am Anfang sah es nicht so gut um ihn aus. Hallo. Was ist los? Sie müssen mit mir reden, sonst kann ich Ihnen nicht helfen. Ich weiß, dass es dem Patient anfangs ganz schlecht ging und dass er dann einfach nicht mit wollte. Wir sind da und wir passen auf Sie auf. Im Rettungswagen wollen sie den Mann weiter untersuchen. Fabienne hat ihm eine Infusion gegeben. Vorsicht, bitte. Die hat offenbar gewirkt. Dem 50-Jährigen geht es besser. Aber das heißt nichts, weiß sie aus Erfahrung. So ein klassischer Flughafeneinsatz, weil es Menschen schlecht geht, aber der Drang zu reisen immer größer ist. Von der Seite. Von der Seite. Der Kumpel lässt nicht locker. Ohne seinen Freund will er nicht fliegen. Auch der will mittlerweile aus dem Rettungswagen und ab in den Urlaub. Kann er denn nachkommen? Und wie geht das, will sein Kumpel wissen. Dann will er doch fliegen. Und wie geht es? Weil die Papiere nehme ich doch jetzt ich mit. Nein. Erst wenn es dem Patienten besser geht, kann er wieder reisen. Keine Airline nimmt Sie mit, wenn es Ihnen so schlecht geht. Alles klar. Jetzt aber schnell. Der Flieger startet gleich. Oh, wir haben Alarm. Auf geht's. Die Flughafenfeuerwehr, ganz wichtiger Bestandteil hier am Airport oder an jedem Airport. Ein Ersthelfereinsatz. Ein First Responder mit dem Notarzt zusammen im Gebäude 640. Matthias Klein leitet den Einsatz. Verdacht auf Herzinfarkt. Jetzt zählt jede Sekunde. Sag ihn hinten ein. Ja, bitte gut. Ich kann mich erinnern an den Einsatz, ja genau. Das war ein First Responder im Cargo City Süd. Ist interessant, wenn man sich mal so sieht. Mal eine andere Perspektive. Alles klar, wir sind da.
Ein Mann wartet schon. Servus. Er hat den Notruf gewählt. Bringen Sie uns hin. Etwas später der Flughafennotarzt. Komm, ich nehme auch was. Natürlich, dafür bin ich doch da. Matthias Klein führt seine Kollegen zum Patienten. Der wird bereits von den Feuerwehrkollegen versorgt. Ein Notarzt und 4 Notfallsanitäter versorgen jetzt den Patienten. Er ist stabil, muss aber so schnell wie möglich in eine Klinik. Der Flughafen hat jetzt 3 Feuerwachen. Seit 1968 Wache 2 vor den Start- und Landebahnen. Wache 4 wurde 2011 eröffnet, neben der Landebahn Nordwest und ist jetzt Wache 3. Im Süden steht die neue Wache 1. Basti! Servus! Wie lang war's? Kollege Bastian Haas, bekannt aus unserer Serie Folge 7 und 8. Die Brandsimulationsanlage, genau, ja. Es ist immer sehr aufregend, wenn man die Herren sieht. Bastian Haas und seine Kollegen proben den Ernstfall. Auf was musst du aufpassen? Es ist ja vorgeschrieben, dass wir im Jahr mehrere Übungen am Feuer trainieren müssen. Denn es geht um die wichtigen 3 Minuten. Nur so lange hält die Flugzeughülle aus Aluminium die Hitze aus. Trotz Abstand, die Flammen sind fast 600 Grad heiß. Jetzt muss man dazu sagen, die Großflughafenlöschfahrzeuge würden ja so ein großes Feuer zuerst ablöschen. Trotzdem gibt es immer wieder Lagen bei der Feuerwehr, wo man sagen muss, da kann zum Beispiel kein Großflughafenlöschfahrzeug an die Brandstelle ran, weil es im Bereich des Terminals ist, weil Kerosin unter das Terminal läuft. Und deswegen werden die Männer und die Frauen da auch hart rangenommen und mit der Wärme konfrontiert. Bastian und sein Kollege müssen auf sich achten und auch auf die Ausrüstung. Was ist das? Für mich? Du bist für mich eingesprungen, bist länger geblieben. Da hab ich gedacht, irgendwie muss ich das wieder versuchen gut zu machen, wenn du Freitag schon... Schatz, ich kann dich jetzt nicht drücken. Warum kannst du? Ja, vielen Dank. Warum? Aber das ist doch, das hättest du nicht machen müssen. Oh, mein Herz. Bist du Eintracht-Fan? Ja, aber sowas von. Ja, das war toll. Und es war nicht abgesprochen. Ich wurde schon 20 Mal darauf angesprochen. Das habt ihr doch abgesprochen. Nein, das war nicht abgesprochen. Also ich habe mich super, super gefreut. Ich bin ja schon als kleines Kind mit meinem Vater immer mit dem Fahrrad hierher gefahren. Und dann haben wir uns dann immer die Fliege angeguckt. Und ich glaube, da habe ich damals ein bisschen zu viel Kerosin abbekommen. Grandioser Arbeitsplatz, das Internationale, die Fliegerei, die eigene Technik. Deswegen 30 Jahre und ich hoffe, es wird noch ein bisschen mehr. Ich bin immer zu spät, ey. Ja, da kommt die erste, ich bin immer zu spät. Da sah ich aber richtig jung aus. Das ist geil, saugeil. Ich bin Spotter, das heißt, ich stelle mich am Flughafen hin und fotografiere die Flugzeuge. So, jetzt habe ich den A380 von Singapore Airlines. Ich habe ca. 30.000 Fotos, die noch zu bearbeiten sind. Das 787 Dreamliner. Habe ich heute den ganzen Tag auf den gewartet. Ich hatte euch einfach auf Instagram angeschrieben, ob ihr vielleicht noch irgendwas mit Paintspotter machen würdet. Kann man immer mal auch fragen, die wissen ja alles, die sind gut vernetzt. Und dann hat es geklappt. Dann haben wir mit Philipp und anderen Kollegen zusammen die Folgen gedreht. Es hat richtig Spaß gemacht. Die Zeit, die wir zusammen bei der Bustour hatten. Nächster Stopp, mittendrin neben den Start- und Landebahnen. Flugzeuge jagen, das ist wie auf einer Safari. Nur ohne Löwen und Tiger, dafür aber mit der Königin der Lüfte. Übrigens, Cesaris Lieblingsflugzeug. So, wenn jeder sein Bildchen hat, geht's weiter. Einsteigen, wir gehen weiter. Wir fahren jetzt rüber in den Süden, weil da kommt jemand Besonderes jetzt gleich an. Die Tour ist fast zu Ende. Cesari hatte eigentlich gehofft, Follow-Me-Fahrer Mario Hahn zu treffen. Sie bleiben jetzt alle drin, nur der junge Mann von hinten. Komm mal hier vor. Und dann war der Mario da und da haben wir uns kurz unterhalten, dann bin ich bei ihm mitgefahren. Die Fahrt wird für mich mein Leben lang in Erinnerung bleiben.
Okay. Kann ich vorne? Komm rein, ja. Alles klar. Alles gut. Alles klar. Cesari hört gespannt zu, denn nach seiner Lehre als Steuerfachangestellter will er Follow-Me-Fahrer werden. Ganz spannend. Er nutzt die Chance und lässt sich von Mario beraten. Noch ist es noch nicht so weit, aber es ist ein offenes Ende und irgendwann mal wird's das. Also immer dranbleiben, dran glauben und dran arbeiten. Und weitermachen. Genau. Ja? Vielen Dank. Alles klar. Mach's gut. Ja. Das werde ich niemals in meinem Leben vergessen. Hessens längster Balkon ist am Flughafen, 225 Meter lang. Unsere Besucherterrasse. Ja, das ist so ein bisschen wie aus einer längst vergangenen Zeit. 3-mal im Jahr wird die Besucherterrasse zu einer Partyzone mit Flugzeugen, Live-Musik und DJs. Und ausgerechnet heute Regen. Dirk Hertel ist Optimist. Ohne positive Energie geht hier gar nichts, sagt er. Ja, aber die Party ist ja noch nicht. Das ist ja jetzt noch Aufbau. Das erste Mal, als mir eine Veranstaltung weggeschwommen ist, da war ich super traurig. Inzwischen denke ich mir, naja, stell dir vor, du arbeitest draußen auf dem Vorfeld. Da hast du das jeden Tag ungeschützt. Die Kollegen da unten immer wieder Respekt. Ich habe es selbst irgendwann mal vor vielen Jahren, vor über 20 Jahren gemacht. Denen zoll ich meinen größten Respekt. Direkt nach der Sendung, sowohl im privaten Umfeld als auch hier am Flughafen, wurde mir wieder gespiegelt, na, warst im Fernsehen. Das Lustigste war in der Metzgerei. In dem Film haben Sie ganz schön freundlich gewirkt. Bin ich das nicht jeden Tag? 7 Stunden haben Dirk Hertel und sein Team alles gegeben. Schrauben, bohren, schleppen, aufbauen. Die Regenschauer frustrieren. Bei allem Optimismus. Ja, wir hatten ja schon Veranstaltungen, die wir abgesagt haben. Und insofern war es natürlich für den Zuschauer auch ein bisschen spannend und spektakulär. Doch dann die gute Nachricht, Petrus hat wohl Verständnis, der Schauer zieht vorbei. Er hinterlässt ein paar Tropfen und seine Visitenkarte. Das war natürlich die Szene mit dem Regenbogen, das war der Knaller. Hast du da den Regenbogen gesehen? Nee. Wie geil! Hab ich Pipi in den Augen. Ich bin super. Das hättest du mir nicht zeigen sollen mit dem Regenbogen. Ich habe mich gefreut, die Party wird stattfinden. Es funktioniert. Das ist was ich auf jeden Fall vermisse. Ich glaube, wir haben auch ganz viele Menschen hier im Umland, die das genauso vermissen. Man wird ab und zu mal gefragt, gibt es sowas mal wieder? Naja, ich glaube, das wird die Zeit zeigen. Und das ist das, was ich meinte. Die finden das alle geil hier mit der Aussicht. Das ist ja auch unglaublich. Das Licht jetzt abends, super. (1. Februar 2020, 16:30 Uhr). Die Seuche kommt. Die Bundeswehr fliegt 100 Deutsche aus China nach Frankfurt. Hallihallo, ich melde mich hier aus dem Flughafen Wuhan. Es ist hier wirklich sehr, sehr leer. Ein neuartiges Coronavirus sei für Menschen lebensgefährlich. Die Wissenschaft ist ratlos. Die 100 Deutschen aus China müssen in Quarantäne. In Wuhan sind bereits Tausende an SARS-CoV-2 erkrankt, in Deutschland erst 8. Doch in wenigen Wochen werden es immer mehr. Weltweit. Und dann irgendwann kamen die Rückführungsflüge von den ganzen Bundesbürgern. Da kommen sie. 371 Deutsche aus Neuseeland. Ein Sonderflug im Auftrag des Auswärtigen Amtes. Gesundheitsamt und Bundespolizei werden die Urlauber in Empfang nehmen. Seit 26 Stunden sitzen die Passagiere im Jumbo. Die Beamten sind mit dem Flugkapitän verbunden. Sie müssen die Gefahrenlage mit der Crew absprechen, sagt Bundespolizist Reza Amari. Naja, die haben jetzt gefragt, ob es einen Corona-Verdacht an Bord gibt. Mit dem Kapitän Kontakt aufgenommen, aber alles gut. Ja. Deutsche Airlines starten die größte Rückholaktion in der Geschichte der Bundesrepublik. Innerhalb von 5 Wochen werden 240.000 Menschen aus 65 Ländern nach Deutschland zurückgeholt. Oh, da denke ich ungern dran zurück, letztendlich. Wer in Frankfurt landet, egal aus welchem Land, muss in Quarantäne.
Sind ein bisschen auf die Abstände, ne? Danke. Also 14 Tage zu Hause bleiben. Lange Wartezeiten beim Ein- und Aussteigen. Fliegen in der Zukunft wird anders sein. Das wird auch im Terminal deutlich. Terminal 2. Am 7. April gehen hier die Lichter aus. 25 Jahre nach der Eröffnung. Das habe ich noch sehr gut in Erinnerung. Das war wie eine Geisterstadt. Leere Terminals, da ist einem Angst und Bange geworden. Ne? Das ist auch so, ne? Wenn du da drin stehst in der Halle und da ist niemand und nichts, vielleicht ein paar Bauarbeiter, vielleicht ein paar Putzleute oder ein paar Vögel, die sich da irgendwie verfangen haben. Zum ersten Mal ist Tobias Krast im leeren Terminal. Seit 22 Jahren arbeitet er am Flughafen. Das ist jetzt tatsächlich ein bisschen erschreckend, weil ich jetzt zum ersten Mal die Zeit habe oder mir die Zeit nehme, mir das anzuschauen. Bis jetzt habe ich das immer nur als Zeile im Berichtswesen verwaltet, weißt du? Terminal 2, Bereich D geschlossen, Bereich E geschlossen. Und jetzt nehme ich das zum ersten Mal wahr, was es bedeutet. Das ist wirklich komisch. Also hier oben ist jetzt ja Musik irgendwo im Hintergrund. Unten war die Stille ganz einfach so das Beklemmende. Das kenne ich nicht. Ich krieg jetzt noch Gänsehaut davon, wie ich da Gänsehaut hatte. Ja, beim Gedanken daran. Alles leer. Und die Weste sitzt ein bisschen schief. Gott. Tobias Krast will wieder aufs Vorfeld. Dort hört man wenigstens Vogelgezwitscher, sagt er scherzhaft. Die Flieger eingefangen von einem Virus. Die Flieger eingemottet, Triebwerke, alles zugeklebt, wo du gemerkt hast, nee, das geht nicht morgen weiter und das geht auch nächste Woche nicht weiter, das geht länger. Ich meine, die Zeit war einfach schrecklich, weil man sowas noch nicht erlebt hat. Ja, und jetzt sieht man es auch schon, ne? Hier vorne auf der anderen Seite, auf der Südseite, überall die geparkten Flieger und es zieht sich dann natürlich auch nach da vorne hin durch. Wenn ich die Bilder jetzt auch sehe oder auch nochmal diese Folge anschaue von unserem Barcelona-Flug, den wir dort hatten, da gruselt es mich noch richtig. Ich denke, sowas hätte ich nie erwartet, dass sowas überhaupt möglich ist. Aber wir hatten damals auch nach der Anlassfreigabe direkt die Startfreigabe, also die Erlaubnis wirklich abzuheben bekommen. Das kriegt man normalerweise natürlich erst, wenn man direkt an der Startbahn steht. Und haben gesagt, wir sollen uns Zeit lassen, weil keiner im Anflug ist, wie man sieht. Und es wird kein Flugzeug hier angezeigt, das jetzt momentan im Anflug sich befindet auf Frankfurt. Und das normalerweise zur Rush-Hour-Zeit. Es war richtig traurig zu sehen, dass das hier während der Corona stillgestanden hat. Es gab Zeiten, da war auf dem Vorfeld wahrscheinlich die ruhigsten Fußballfelder der Stadt. Takeoff. Wir haben tatsächlich erst nach vielen, vielen Minuten, ich glaube es waren 20, 25 Minuten, den ersten Flieger auf der Funkfrequenz gehört. Und wie gesagt, da kriege ich jetzt noch Gänsehaut. Du hast nicht gedacht, dass du hier am Flughafen bist, ja? Diese stille Ruhe und es war schon unvorstellbar. Ja. Wir sind ganz alleine. Man sieht hier auf unserem Navigationsdisplay, das normalerweise auch andere Flieger anzeigt, dass kein anderer Flieger weit und breit hier bei uns zu sehen ist. Und es ist schon, muss man wirklich sagen, sehr eigenartig. Es ist eine einmalige Situation, die vermutlich noch kein Pilot in der Art und Weise erlebt hat. Die Tankdienstfahrzeuge stehen sich hier überall die Reifen platt. Kleine Gepäckschlepper. Bis zum Horizont. Die Luftfahrt ist weltweit zusammengebrochen. Eingemottet stehen die Flieger am Boden. Für uns war ja auch nicht klar, wie es weitergeht mit der Reisebranche, mit der Fliegerei. Man wusste ja nicht, wie lange dauert es, wann gibt es einen Impfstoff, wann geht es weiter. Ja, war eine ungewisse Zeit.
im Nachhinein kann man froh sein, dass wir unseren Job nicht verloren haben. Ne? Also ich bin schon im Endeffekt dankbar mit der Kurzarbeit. Das war zwar auch nicht einfach. Einige sind ja auch gegangen mit einer Abfindung und es gab auch dann gleich Umstrukturierung, Zusammenlegung. Und dann waren wir ja richtig lange erstmal nicht mehr am Flughafen. Und das war dann schon, sagen wir mal, ein sehr beklemmendes und bedrückendes Gefühl. Und dann irgendwann kam gar nichts mehr. Und dann wurden wir aus einsatztaktischen, strategischen Gründen versetzt nach Frankfurt, um da den Rettungsdienst zu unterstützen. Wir haben die Ambulanz geöffnet gehabt, aber in der Zeit, wo gar nichts los war, da haben wir, glaube ich, geimpft und gewartet. Nur Frachtflieger sind noch unterwegs. Und mitten in der Pandemie muss er der Fliegerei Goodbye sagen. Kapitän Fokodoyen. Ja, also nach fast 23 Jahren MD-11-Fliegerei ist das jetzt heute mein letzter Abflug. Und ich bin sehr, sehr gern geflogen. Es war mein Leben, oder ist mein Leben. Und jetzt geht's zu Ende. Er meint natürlich die Fliegerei. Fokko war schön. Fokko habe ich hochschwanger geguckt und habe geheult dabei übrigens. Kenne ich auch, habe ich gesehen, jawohl. Ein Teil von mittendrin. Sehr engagierter Mann, auch für soziale Projekte. Vorbildlich. Take off. Ja, die Flüge mit ihm waren einfach großes Kino, muss man ehrlich sagen. Nach Afrika, nach Nairobi. Ich habe ein tolles Projekt in Afrika, Cargo Human Care. Die Armut in Nairobi hat ihn sehr bewegt. Er will helfen. Für sein Engagement bekommt er 2011 das Bundesverdienstkreuz. Ja, hier sehen wir jetzt das Mother's Mercy Home. Das ist das Heim, in dem unser Projekt eigentlich so seinen Ursprung hatte. This is your bed? And this? 120 Kinder leben hier. Ein Heim mit Schule, Jugendhaus und Betreuern. Wir haben über 20 Angestellte, die sich vor Ort kümmern, lokale Angestellte. Auch die vielen deutschen Ärzte, die er da runterholt. Hier ein Kinderarzt aus Frankfurt, genau. Man muss sich Gedanken machen, wenn man in die Rente geht, was man denn mit der Zeit anfangen will. Und ich habe eine tolle Beschäftigung gefunden. Wahrscheinlich realisiere ich es in den nächsten Tagen, dass es jetzt nicht wieder in 3-4 Tagen losgeht auf die Reise mit der MD-11. Aber so ist es und ich muss mich damit irgendwie arrangieren. Es fällt mir schwer, gebe ich gerne zu. Die emotionalste Landung seines Lebens liegt vor ihm. 42 Jahre hat er seinen Traum gelebt. Dann noch mal den Captain zu sehen und im Cockpit live dabei, das kann man ja auch als normaler Passagier, sitzt ja auf deinem Platz, sagen wir mal, und nicht im Cockpit. Und da war das natürlich noch mal eine tolle Sache. Foco One, clear to land, die Landeerlaubnis vom Tower. Continue. Frankfurt voraus, Tempo drosseln, dann startet er, der Countdown in den Ruhestand. Da denkt man dann schon drüber nach. Wird man es vermissen? Ja, mit Sicherheit. Aber wie wird es für einen selber werden, dann nicht mehr in den großen Flieger ganz vorne einzusteigen, sondern dann höchstens nur noch als Passagier? 100, 50, 40, 30, 20, 10. Reverse. It looks like this is it. This is it. Very nice landing. Das hat mich genau getroffen ins Herz. War so schön, wirklich. Der Tower wünscht alles Gute. Auch die Follow-Me-Fahrer sagen Danke, Foco. Eine extra Eskorte für den Kapitän. Extra 3 Follow-Me-Fahrzeuge sind vor uns hergefahren. Verrückt. Eine Ehre nur für Kapitäne auf ihrer letzten Dienstreise.
Hakuna Matata. Ein kenianischer Gruß, wo sonst die Flugdaten stehen. Hakuna Matata, alles Gute, Focko. Und zack, Last Engine Shutdown. Ja, zack. Zum letzten Mal das Triebwerk abgeschaltet. My Dream Team. Markus Schwarz und Michael Schwind. Danke, dass er dabei sein durfte. Ja. Komm, jetzt stellen wir uns da gemeinsam dahin. Das war toll, mit den beiden das erleben zu dürfen. Seine Familie. Seine Kollegen. Dass er da mit dem lachenden und mit dem weinenden Auge geht, ist auch klar. Ja, ja, das kann ich gut verstehen. Ich habe den Film jetzt auch natürlich schon sehr oft gesehen, aber die Emotionen kommen sofort wieder hoch. Schön, dass ihr das so eingefangen habt. Und ich glaube, dass es viele Menschen gibt, die gerade dieses Flugzeug sehr gemocht haben. War ein toller Dreh und ein Gentleman. Seit 14 Monaten kein Betrieb im Terminal 2. Grund zur Hoffnung gibt derzeit nur die Gemüseernte vor der Tür. So, genug gejammert, ab geht die Post. Terminal 2 soll wieder öffnen und macht sich flott für die Passagiere. Und als sich die Hallen dann wieder gefüllt haben und die Touristen und Urlauber wieder kamen, das war natürlich dann toll, weil da war dann wieder Normalbetrieb. Sie müssen bitte den Abstand einhalten, die 1,5 Meter, ja? Vielen Dank. Ende der Schlange ist hier vorne, schauen Sie. Hier, da war wieder Leben in der Bude. Hallo, herzlich willkommen. Einmal für Sie. Desinfektionstüchlein. Touristen sind die ersten Passagiere nach der Pandemie. Die Airlines fliegen vorwiegend zu Urlaubszielen. Der Flug heute eine Premiere. Zum ersten Mal landet die Airline auf Mykonos. Nur erfahrene Piloten dürfen die griechische Insel anfliegen. Die Landung ist anspruchsvoll. Die Bahn ist hier extrem kurz und auch sehr schmal. Und dadurch, weil die auch so schmal ist, normalerweise haben die Bahnen mindestens 45 Meter Breite, hier nur 30 Meter, entsteht für uns Piloten so das Bild, dass wir gefühlt zu hoch sind. Da müssen wir eben darauf achten, dass wir dieser Illusion nicht erliegen. So, jetzt geht's aber los mit dem Anflug. Minimum. Ich bin tatsächlich gerade am Anfang sehr, sehr häufig angesprochen worden. Auch als Passagier, dass dann ein Gast sich umgedreht hat und irgendwann hat er sich dann ein Herz gefasst und hat dann gefragt, entschuldigen Sie bitte, waren Sie nicht auf dem Erstflug nach Mykonos? Ich so, ja, genau. Willkommen auf Mykonos. Es hat keiner damit gerechnet, dass die Passagiere in dem Maße wieder zurückfinden. Hallo. Und auch dieser Bedarf so groß ist. Die Welt wächst wieder zusammen. Alte Flugzeuge verschwinden, moderne kommen. Das längste Flugzeug der Welt, die 777-9. Schönes Flugzeug. Sparsamer, leiser, der neue Trend in der Luftfahrt. Der Dreamliner von Boeing und der A350 von Airbus sind die Verkaufsschlager. Viele Airlines kommen damit jetzt nach Frankfurt. Die Fluggesellschaften nutzen die Zeit in der Pandemie und erneuern ihre Flotten. Flieger mit 4 Turbinen und alte Maschinen haben ausgedient und werden ersetzt. Die letzte A380 verlässt ihr Zuhause, den Frankfurter Flughafen. Begleitet von ihren Mechanikern, geschmückt mit einer Schleife. Als es dann hieß, 380 verlässt Frankfurt, der Erstflug seinerzeit, die erste Landung von der Test 380 hier, da war ich mit involviert. Und dann schickste das Ding ein paar Jahre später eigentlich schon wieder in den Ruhestand. Da ist mir das Herz schon sehr schwer geworden.
Vor der Pandemie kamen täglich mehr als 20 A380 nach Frankfurt. Ist ein tolles Flugzeug, ich bin da gerne auch als Passagier mit an Bord. A380, ja, der ist natürlich alles schön groß und geräumig. 7 Airlines flogen mit ihrem Riesenflieger nach Frankfurt. Heute kommt nur noch eine. Traurig. Aber es sieht ja gut aus für ihn, dass er wieder zurückkommt. Lufthansa plant 4 ihrer A380 wieder einzusetzen. Der Passagierboom ist ungebrochen. Die Riesenflieger starten vermutlich ab München. Und noch ein Abschied mitten in der Pandemie. Die MD-11, ich habe alles geliebt an diesem Flugzeug. Und Geschwindigkeit war besonders. Die Silhouette, wenn der Flieger auf der Rampe stand, schon immer. Das ist immer herausgestochen. Der letzte Dreistrahler, ganz sicher, es wird nie wieder dreistrahlige Flugzeuge geben. Es hat sich natürlich auch abgezeichnet, dass das nicht so gut zu warten ist. Der dritte Triebwerk sitzt oben auf dem Rumpf. Das Flugzeug ist immer eine Herausforderung geblieben. Die Tragflächen sind eigentlich zu klein für diesen Flieger. Deswegen müssen die Geschwindigkeiten höher sein. Der grüne Bereich, innerhalb dessen man sich da bewegen konnte, der war deutlich kleiner als bei anderen Flugzeugen. Man musste sehr aufpassen und ich habe auch den Respekt vor dem Flieger bis zum letzten Tag nicht verloren. Ein Sonnenaufgang, wie man ihn nur über den Wolken erleben kann. Dieser Tag wird einmalig für die Pilotin Claudio Endrizzi und Mike Bendig. Sie sitzen zum letzten Mal in diesem Cockpit. Good morning. This is Lufthansa 8161, Farewell 11, Flight Level 370. Farewell 11, ja. Es war ein großer Tag. Wir sind auf der letzten MD-11 der Lufthansa Cargo, unserer Charlie Charlie. Das ist die Kennung vom Flugzeug. Ich habe einfach nur gesagt, wir sind auf unserem letzten Flug auf der Charlie Charlie. Aber scheinbar war das so einprägsam. Mir sind Leute auf der Straße entgegengekommen, die ich gar nicht kannte und meinten zu mir, alles klar auf der Charlie Charlie. Dann war ich auf einer Veranstaltung eingeladen und jemand kam zu mir an den Tisch und stellte mir ein Bier hin und guckte mich an und sagte, für die Charlie Charlie. So Sachen. Claudio hat den letzten Flug gemacht. Da beneide ich ihn so ein bisschen drum. Und ich hätte ihm ihn eigentlich gegönnt. Ich war halt schon jenseits der Altersgrenze. Ich durfte dann nicht mehr fliegen. Ich hatte Glück und durfte es machen. Hier wird gleich Geschichte geschrieben. Alle warten auf Charlie Charlie. 400. Das ist schon schade, die MD-11. Minimum. Continue. Ja, also die letzte Landung versauen, das wäre jetzt doof. 20. 10. Und da sehe ich deine Landung auf den Punkt. Ja. Der letzte Flieger mit 3 Triebwerken ist gelandet. Und es war Totenstille im Cockpit. Wir saßen zu dritt im Cockpit und waren einfach in diesem Moment. Das war sehr, sehr besonders. Ja. Zum letzten Mal über den Flughafen. Eine Rundfahrt der besonderen Art beginnt mit Genehmigung des Towers. Planespotter Cesari ist startklar. Die Linse geputzt, die MD-11 kann kommen. Farewell 11, ich möchte gerne mal kurz vor den Spotterplatz anhalten. Farewell 11 ist genehmigt. Gänsehaut, jetzt noch. Ach, das für mich ist die allerbeste Folge, die es von mittendrin gibt. Naja, ein bisschen Show muss auch sein. Also als MD-11-Pilot hat man sich ja sowieso immer so ein bisschen wie ein Rockstar gefühlt und an dem Tag sowieso. Also an dem Tag kamst du mit Mick Jagger auf eine Stufe. Ja? Lass das Fest einfach auf. Super Sound gehabt mit den 3 Triebwerken. Und die MD-11 verlässt die Towerfrequenz. Der schönste und schnellste Flieger im Zirkus sagt auf Wiedersehen. MD-11 out. Ab jetzt hören Sie auf die Kommandos der Vorfeldlotsen, auch Helipilot Heiner Börger. Jetzt geht's los. Er ist schon oft über den Flughafen geflogen. Aber so, dass wir die MD-11 mit einer Flughafenrundfahrt aufnehmen, das hat es noch nie gegeben. Das ist auch für mich einmalig. Tolle Kameraperspektive da seitlich. Ja. Nach vorne.
Hinter dem Kapitän sitzt ein Kollege. Er spielt das Lied zum Abschied vom Handy. Das war genau mein John Denver da. Den höre ich auch gern. Und das ist natürlich mega emotional, ne? Da geht doch sofort der Puls hoch, oder? Wenn man das sieht. Also bei mir immer noch. Der Pilot, dem sieht man schon an, der ist fix und fertig. Schaut euch das an. Als er gleich die Scheibenwischer anmachen muss. Wipers on, please. Komm, guck die Wasserfontäne. Viele haben Tränen in den Augen, ja. Vor allem die Piloten. Das sind Bilder, die uns alle, die die MD-11 in all den Jahren bewegt haben, die uns sehr bewegen. Und es war ein richtiges Event. Wir hatten im Grunde wie so eine Abschiedstournee. Die Außenstationen haben das alle gefeiert. In Chicago gab es Wasserfontäne. Da gab es Live-Musik an der Vorfeldposition mit Getränken. Dann in New York bei uns gab es eine Riesentorte. Alle waren da, Gruppenfotos. Ich habe jeden Flug, jeden Umlauf, den ich geflogen bin, genossen mit dem Flieger. Das war sehr emotional, war sehr besonders, will ich nie vergessen. Flughafen ist immer Abenteuer, ist Reise, Aufbruch, Ankunft, Drama, Schicksal, Spektakel. Hier kommen Mannschaften, die haben einen Pokal gewonnen. Flug XQ 6280 mit den Helden von Sevilla. Bilder für die Ewigkeit. Ne? Ich krieg, wenn ich da jetzt noch, das immer noch Gänsehaut. Der Pokal. Er kommt nach Hause. Es ist was ganz Besonderes, wenn du dann kleine Jungs hier starten siehst oder DFB-Pokal oder Europapokal-Sieg von der Eintracht. Da schlägt das Herz schon höher. Ne? Das ist schon eine super Sache. Und dann nach dem Pokalsieg, dann kam halt hier so ein ziemliches Eintracht-Tattoo. Hessen-Frankfurt-Tattoo, ja. Das habe ich zu Hause genossen vom Fernseher. Hier ist er. Der musste unbedingt mit drauf sein, ja. Die ersten Jubelminuten gehören den Flughafenmitarbeitern. Sie verzichten auf ihre Mittagspause, sind früher zum Schichtdienst gekommen oder nach Feierabend geblieben. Diesen Moment lässt sich hier kaum einer entgehen. Und wenn man dann auch vor Ort noch sein kann und kann den Jungs zuwinken oder mal die Hand drücken oder die Hand an den Pokal legen, das macht jetzt sogar noch Gänsehaut, ne? Habt ihr Fotos gemacht? Ja, wenigstens etwas. Normal, aber jetzt Pause vorbei. Komm, wir gehen. 50 Folgen in 5 Jahren. Mittendrin ist immer mittendrin. Zum Beispiel die Sanierung der Start- und Landebahn mit dem Walzenwalzer. Ist immer was los hier. Pferde im Flieger. Such a good boy. Gott segne dich. Die Flughafenfacherin. Behüte dich, Aristide. Come on. Lucky guy. Ja. Passagiere in letzter Sekunde. Danke, ihr seid die Besten. Danke. Jetzt gibt es was typisch Alpenländisches, sind jetzt Sperrribs von der Steiermark mit Krautflecken. Sie sind verhaftet, sind jetzt in Deutschland. Sie wissen Bescheid. Wir befinden uns hier an Deutschlands größter Außengrenze. Hier ist immer etwas los. Hähnchen? Eigentlich feinstes Hähnchen, war nur zu lange in der Tüte. Kann ich gar nicht mehr erkennen. Wir müssen auf alles gefasst sein. Fluggäste, die nach High Heels suchen. Und 10 Sekunden später, leider, nach einem Sarg. Hier wird geboren und gestorben. Also hier ist alles dabei, was Passagiere mitbringen können. Der Flughafen wird immer für mich der schönste Arbeitsplatz sein. Draußen die Menschen, dieses Zusammenkommen, die Atmosphäre. Folgt mir in Kolonne. Die Leute haben jetzt ganz viele Detailinformationen in jeder Sendung bekommen, die für mich sogar neu waren. Es ist für mich auch super spannend, das so zu erleben, wie andere hier arbeiten. Hängen wir irgendwo? Ein bisschen können wir noch, aber nicht mehr viel. Ah, zu viel. Höher. Wir müssen höher.
Also, jetzt will dummerweise gerade hier ein Flieger auf die Position drauf fahren. Du kriegst gar nicht alles mit, ja. Du hast so viele Bereiche hier, Abzweigungen und... Stopp, stopp, stopp! Der Flieger wird sehr wahrscheinlich jetzt hier links abbiegen, ne? Ich finde es gut, weil es echt ist, weil es genauso passiert, wie es da gezeigt wird. Prego, Signore. Tony, gib mir Vanille. Wie viel Kugeln? Keine Ahnung, Tony. 3, 4, 5. Da ist man immer voll mit dabei. Er hört auf jedes Wort, was die Kollegen sagen. Ja. Fangst du an oder was? Fangst du an. Ich übernehme als Zweiter. Was sagst du? Also pass auf, du machst die Begrüßung. Die Linie, der ihr euch immer treu geblieben seid, finde ich gut. Terminal 3. Deutschlands größte Baustelle. Ach übrigens, das sind 315 Fußballfelder. Sagte ich das schon? Mit den Fußballfeldern natürlich. Mit den Schwenks übers Vorfeld, mit der Animation. Einen habe ich noch. Terminal 3 ist so groß wie der komplette Flughafen Kassel-Calten. Ich habe schon den Eindruck, dass es euch halt tatsächlich auch Spaß macht. Mir macht das mega Spaß. Und ich finde, das merkt man. Die härtesten Momente sind die, wenn man Drehbeginn morgens um 4 Uhr hier am Flughafen hat. Das heißt, 3 Uhr aufstehen, 4 Uhr hier sein. Das ist echt hart. Dann kommt man aber hier an am Flughafen und dann ist das gleich sofort pures Leben. Hier ist sofort laut, Hektik. Also mit einem Schlag ist man wach und man merkt dann erst so zum Drehende hin, was man eigentlich geschafft hat und dass man eigentlich komplett im Eimer ist. Ja, das merkt man jetzt mal langsam. Aber dafür sind wir ja hier. Wenn man hierher kommt und man sagt, ich drehe für mittendrin, ist ein Door-Opener. Die Leute mögen das und das merke ich natürlich auch irgendwie. Es wird vieles möglich gemacht, weil ich für mittendrin drehe. Ah, super. Ah, toll, guck ich. Guck meine Oma. Guck meine Mama. Die VJs drehen ja immer mit ihrer eigenen Kamera, aber weil sie eben nicht in jeden Winkel kommen, haben sie immer noch dieses kleine Gerät dabei, eine Actionkamera. Die kann man praktischerweise so in jeden Winkel im Cockpit oder im Feuerwehrauto oder sogar obendrauf packen. Und diese Kamera einzuschalten, das ist manchmal gar nicht so einfach. Man darf da nämlich nicht auf eine falsche Taste hier kommen. Und das Lustige ist halt, wenn dann jemand so beim Dreh irgendwie die Kamera einrichtet, das allererste Bild, was ich dann sehe, das sieht immer zum Schreien komisch aus. Unter anderem so. Noch ein bisschen. So? Ja, die läuft. Die läuft? Ja. Achso, da oben? Kamera 2 läuft. Die läuft auch? Ja. Und läuft jetzt. 1 Sekunde. 7 Sekunden, 8 Sekunden, 9 Sekunden. Die ist an. Ja, aber guck mal bei der Akku. Ja, läuft. Ja, jetzt hilft ja, läuft. Super, danke. Wir sind sehr stolz, dass wir hier drehen dürfen. Wir wissen das sehr zu schätzen und sagen einfach Danke. Es geht um die Menschen hier. Ob jetzt ein Pilot, Flugbegleiter oder jemand, der das Klo entleert. Man muss auch wirklich sagen, also wir haben auch wirklich ganz, ganz tolle Protagonisten. Die nicht zu müde sind, uns noch mitzunehmen, neben ihrem ganzen Stress, den sie machen müssen. Ob sie Flugzeuge abfertigen, im Tower sitzen, mit den Piloten funken müssen, sich hochkonzentrieren müssen. Sie haben uns mitgenommen. Ein großes Vertrauen und dafür einfach ein ganz dickes Dankeschön. Und es sind eure 50 Folgen. Danke! Es wird nie langweilig, es bleibt immer spannend, immer wieder was Neues. Es ist spannend und wir sind gespannt, was kommt. Jetzt wird ein Tunnel gebaut hier unterm Terminal, genau hier unten drunter, mit Bergbauarbeitern, mit Facherin, die das gesegnet hat. Wir sind bei dem Erstflug der 787-9 dabei. Beim größten Schwertransport sind wir dabei. Wir sind dabei, wenn die Skyline-Bahn neue Züge bekommt. Bei einem Flieger, der komplett in Frauenhand ist. Ständig kommt was Neues dazu. Und dieses Thema, das Thema. Also gefühlt sind wir eigentlich bei Folge 2 erst angekommen. Ja, also ich habe das Gefühl, da geht noch viel. Also Ich glaube, ihr könnt problemlos 500 Folgen machen und habt noch nicht alle Geschichten vom Flughafen erzählt. Wir könnten noch weiter plaudern, Foucault, oder? Da würde uns doch was einfallen. Und herzlichen Glückwunsch zum 50. Jubiläum und weiter so. Habe ich das mit den 50 Folgen
Habe ich jetzt gesagt am Anfang? Ja. Gratulation zu den 50 Folgen? Ja, super. Ja.